I don't know harm that ever I done. I need to no one else but me. I know life done no one shall know it. My memory now, well I can't recall. Fill to me the parting glass. Good night and joy be with you all. Beware, beware, the Kelpie stands there. Der Kelpie. Der Kelpie, ein formwandelndes Wasserpferd, lebt an den schottischen Flüssen und Bächen. Er ist bekannt für die Flutgewässer und wird Wanderern einen Weg über die Wildbäche zeigen. Aber sobald du dich auf einen Kelpie eingelassen hast, gibt es keine drinnen mehr. Eingeschlossen in sein Fell, auf den Rücken geklebt, wirst du in die Tiefen des Wassers gezogen. Ein Kelpie kann zwei Formen annehmen. Entweder erscheint er als ein wildes Pferd mit einer ständig tropfenden Mähne oder als ein gut aussehender Mann mit langen, verfilzten Haaren aus Seetang. Wenn du jedoch die Merkmale erkannt und begriffen hast, dass es sich um einen Kelpie handelt, ist es bereits zu spät. Wenn du, müde von deiner Reise, ein wenig Ruhe brauchst, eine Pause, bleib niemals bei einem einzelnen Pferd oder einem jungen Mann stehen, der dich ans Wasser lockt. Sei vorsichtig, es wurden schon viele in den Abgrund gezogen. Es ist aber durchaus möglich, einen Kelpie zu fangen. Es geht jedoch nur, wenn man die Kontrolle über sein goldenes Zaumzeug bekommt. Viele schottische Burgen wurden mit Hilfe eines versklavten Kelpies gebaut, aber ihr Clansitz wird immer verflucht bleiben. Man nimmt an, dass das Haus von Morphy in Kincardineshire von einem versklavten Kelpie erbaut wurde. Heute existieren allerdings nur noch die Ruinen und die alte Eibe. Halte dich von den Klackern und Tarakan, dem Fort of the Kelpie, auf Eile fern. Wenn ein Kelpie dich mit seiner Klaue erwischt, kämpfe mit einer Fackel, berühre sein Fell nicht. Höre nicht auf seinen kreischenden Schrei und sieh ihm niemals in die Augen. Durch den Nebel, die wildesten aller Pferde, tief schwarzes Fell, Feuer in ihren Augen, Beweilungen durch Wasserrand, bietet seine Hilfe an. Vorsicht, Vorsicht, ein Kelpie steht da. The Brubie, a bird of terrifying nature. The Brubie is a mythical water bird of the Highlands. This gigantic bird, with markings of white and gold, has massive wings, talons of steel, and short, muscular legs. It is the metamorphosized form of the water horse, the iern, and the water bull, the tarv ursig. Its call is deep bellow, and its natural habitat is the remote lochs and glens. It preys on cattle, humans, and golden eagles. If the Brubie spots you from the air, take cover quickly in a nook that its huge talons cannot reach. Huntington Tower Castle is said to own a prized specimen, a stuffed Brubie perched upon a branch of gold. John Murray, Duke of Atholl, swears a deep roar is often heard echoing throughout the stone walls. In the 1600s, the House of Ruthven was seized by James VI after a plot to kill him by the 3rd Earl of Ruthven. The estate was gifted to the Murrays of Tullibardine and was known thereafter as Huntington Tower Castle. Der Bubri. Der Bubri ist ein Vogel von schrecklicher Gestalt und eine
ein märchenhafter Wasservogel der Highlands. Dieser gigantische weiß-goldene Vogel hat mächtige Flügel, Krallen aus Stahl und kurze, muskulöse Beine. Er ist die metamorphisierte Form des Wasserpferds Irak-Usage und des Wasserbullen Tarbius. Sein Ruf ist ein tiefes Gebrüll und sein natürlicher Lebensraum sind abgelegene Seen und Schluchten. Der Bubri frisst Rinder und Menschen und Steinadler. Wenn ein Bubri dich aus der Luft erspäht, suche schnell Deckung in einer kleinen, engen Höhle, dass dich seine Krallen nicht erwischen. Man sagt, in Huntington Tower Castle soll sich das wertvolle Exemplar eines ausgestopften Bubri befinden, der auf einem Goldzweig sitzt. John Murray, Herzog von Atholl, schwört, dass ein tiefes Brüllen oft in den Steinmauern zu hören ist. Im Jahre 1600 wurde das Haus Ruthven von James VI. Erobert, nachdem der dritte Graf von Ruthven ihn getötet hatte. Das Anwesen wurde den Murrays von Tullibardine geschenkt und war danach als Huntington Tower Castle bekannt. The Troll. Trolls are the descendants of Nordic trolls. They are believed to have arrived on Shetland Islands stowed away on a Viking dragon boat. Known locally as the Grey Folk, these strange-looking creatures live in mounds or hads, such as Troy now. They have pointed ears and knobbly feet with long, wiry hair. They are never seen in the daytime, for sunlight casts them into standing stones. Trolls can only be seen by a local spae wife. Trolls are very musical indeed. They have contributed greatly to Shetland's rich musical heritage. It is thought many a fiddler learnt their Troy reels from hearing them sing in Eithrant. A well-known example was once heard at a Troy mound at the Bay of Aithvo. Trolls love thunder, Thor's anger. It reminds them of their homelands, and they are often spotted dancing on a storm. They also like to bathe their baby trolls by streams and lochs, especially in the place known as Trolladale Water. Die Drow. Drows sind die Nachkommen der nordischen Trolle. Es wird angenommen, dass sie mit den Drachenbooten der Wikinger die Shetlandinseln erreichten. Diese seltsamen Kreaturen, die lokal als die grauen Völker bekannt sind, leben in den Hügeln, den sogenannten Heads, wie den Drow. Sie haben spitze Ohren, knorrige Füße und lange, drahtige Haare. Tagsüber werden sie nie gesehen, denn das Sonnenlicht verwandelt sie in Steine. Drows können nur von den lokalen Spaewives gesehen werden. Spaewives sind die ältesten Frauen einer Gemeinschaft, denen man psychische Fähigkeiten nachsagt, eine Art Schamaninnen also. Drows sind in der Tat sehr musikalisch. Sie haben viel zum reichen musikalischen Erbe von Shetland beigetragen. Man nimmt an, dass viele der Geiger die Drowi-Melodien gelernt haben, als sie singen hörten. Ihren, ein bekanntes Beispiel, wurde einst in einem Drowi-Hügel an der Bucht von Aithvo gehört. Drows lieben den Donner, Thors Wut. Es erinnert sie an ihre Heimat und sie werden oft beim Tanzen im Sturm gesehen. Sie baden auch gerne ihre Babys an Bächen, Seen, insbesondere einem als Trolladale Water bekannten Ort. The Buven Sith. If you're travelling alone by night, beware the Buven Sith, Scotland's vampire ghosts.
These demented women, alluring in their green translucent dress, always travel in groups. They dwell in the glens at night, waiting for their prey, young male travellers. After inviting the men to dance, they attack with razor-sharp nails hidden beneath their heavy velvet cloaks. Beware of very beautiful women with glowing green eyes. They have an ability to fly like the wind, wild like the night. The only defence you will have is iron. So always hide a horseshoe in your pocket when out walking the glens. A host of Bovens are said to have often met at Slane's Castle, perched on the cliffs of Cruden Bay, on the northeast coast. On the rooftops of this Gothic pile, they descend, usually causing chaos on the castle of the dead. To the dread of the Earl, the vampires often raid his magnificent library, feeding their thirst for rare antique books and knowledge. The coven feeds on local fishermen and marvels at the ghosts of shipwrecks rising from the heart of the sea. Remember, iron is your only protection. Bovensif. Wenn du nachts allein reist, hüte dich vor den Bovensif, den schottischen Vampirgeistern. Diese verrückten Frauen, die in ihrem grünen, durchsichtigen Kleid junge Männer verführen, sind immer in Gruppen unterwegs. Sie wohnen nachts in Tälern und warten auf ihre Beute, junge, männliche Reisende. Nachdem sie die Männer zum Tanzen eingeladen haben, greifen sie mit rasiermesserscharfen Nägeln an, die sie unter ihren schweren Samtmänteln verstecken. Hüte dich vor sehr schönen Frauen mit leuchtend grünen Augen. Sie haben die Fähigkeit zu gleiten wie der Wind. Wild sind sie wie die Nacht. Das Einzige, was dich schützen kann, ist ein Hufeisen. Also, verstecke immer ein Hufeisen in deiner Tasche, wenn du durch die Schluchten Schottlands reist. Eine Vielzahl der Bovensif soll sich oft im Slans Castle treffen, das auf den Klippen der Cruden Bay an der Nordküste liegt. Slans Castle ist der Sitz der Grafen von Errol. Sie sind die Häuptlinge, die Clanchefs vom Clan Hay. Auf dem Dach dieser gotischen Festung steigen sie ab und verursachen meist Chaos auf dieser Totenburg. So furchtesöl überfallen die Vampire oft die prächtige Bibliothek und stillen ihren Durst dort nach seltenen antiken Büchern und Wissen. Dieser Hexenzirkel ernährt sich aber auch von den lokalen Fischern und bewundert die Geister der Schiffswracks, die aus dem Nebel der Meere aufsteigen. Also denk dran, das Hufeisen ist dein einziger Schutz. Morog of Mordova. That was at Harry Potter there. Scotland's mountains, shores and glens hold many secrets, but 'tis the deep lochs that harbour misty monsters of differing sorts. In the depths of Loch Morar, the deepest of the lochs, there dwells a creature of considerable age. Morog of Mordvobar. Morog, a serpent-like creature, is said to move through the water as a nyap dew, or a black heap. When the full moon hits the loch, her streaming red eyes illuminate the waves
and she often takes to sleep on one of the loch's islands, iren. Sightings date back to 1500, with 20 sightings in the last 5 years. Legend has it that Mooren can also take the form of a lady of the loch, an omen of death for the old MacDonalds of Mooren. On such an occasion, her constant wailing disturbs the local children greatly. Dougal MacDonald of Clanranald MacDonald spotted the monster in 1510 and vowed to rid the land of that terrible beast. Loch Mooren is the deepest freshwater loch in the British Isles. Its name derives from the Gaelic Mord Vobar, meaning big water, and it is to be found in Loch Aber in the West Highlands. Morag von Mordovar. Schottlands Berge, Ufer und Täler bergen viele Geheimnisse, aber es sind die tiefen Seen, die nebligen Monster unterschiedlicher Art beherbergen. In den Tiefen des Lochs Morar, dem tiefsten der Seen Schottlands, wohnt ein Wesen von beträchtlichem Alter, Morag von Mordovar. Morag, eine schlangenähnliche Kreatur, soll sich als Schnabdaff, ein schwarzer Haufen, durch das Wasser bewegen. Wenn der Vollmond den See erreicht, funkeln ihre strahlend roten Augen auf den Wellen und sie schläft oft auf einer Insel des Lochs, iren. Die Sichtungen gehen auf das Jahr 1500 zurück. In den letzten 5 Jahren hat man sie 20 Mal gesehen. Die Legende besagt, dass Morag auch die Form einer Lady of the Loch annehmen kann, ein Todeszeichen für die alten MacDonalds von Mooren. Bei dieser Gelegenheit stört ihr ständiges Klagen die Kinder vor Ort. Dougal MacDonald vom Clan MacDonald entdeckte das Monster um 1510 und schwor, das Land von diesen Biestern zu befreien. Ob es ihm gelang, ist nicht überliefert. Loch Morar ist der tiefste Süßwassersee der britischen Inseln. Sein Name, abgeleitet vom gälischen Mordovar, bedeutet großes Wasser. Er befindet sich in Loch Aber in den West Highlands. Wir machen jetzt eine kleine Pause, damit Sie oder ihr aufs Klo gehen könnt oder rauchen und euch mit Getränken versorgen könnt. Ich habe gerade auch gesehen, die Musiker sind da. Das heißt, welcome to the musicians! Now a man may drink and not be drunk, and a man may fight and not be slain, and a man may kiss a pretty girl and be invited back again. But now it is so ordained, there's a time to rise and the time to fall. Fill to me all the parting glass. Good night and joy be with you.